Hallo und herzlich willkommen zu Dina Deutsch. Es freut mich, wieder da zu sein und euch wieder da zu haben. Und ich habe auch dabei, meine deutsche Lehrerin ist auch da. Sag mal Hallo. Hallo zusammen. Hallo. Okay, so über was sprechen wir heute dann? Über was? Ja, weil... Was? Sorry. Über was sprechen wir heute? Ja, ein großes Ereignis steht an dieses Jahr. Ja, etwas sehr groß. Und kann das sein, dass es wird 70 Jahre, dass Queen Elisabeth ist auf der britischen Thron ist sie. 70 Jahre. Das ist unglaublich, ja? Das ist sehr schönes Ereignis, oder? Ja, Wenn man, das muss man feiern. Man muss feiern, überhaupt. Das stimmt, man muss feiern. Und ja, dann sprechen wir jetzt über das. So, es bringt mir zu dieser hier. Kein britischer Monarch herrschte so lang wie sie. Queen Elisabeth II feiert in diesem Jahr bereits ihr 70 Jahre Thronjubiläum. Der Buckingham Palace gab jetzt die genauen Pläne für die Feierlichkeiten im Sommer bekannt. Davor wird sogar extra ein verlängertes Wochenende geschaffen. Von 2. bis 5. Juni dürfte sich aus die Briten über verschiedene öffentliche Veranstaltungen mit Musik und royalen Prunk freuen. Aber ich habe etwas anderes gesagt. Musik und royalen Glanz. Glanz, ja. Ja, Musik und royalen Glanz, ja. Okay, so die Queen veranstaltet einen Puddingswettbewerb. Pudding. Doch schon fangen die ersten Events an. Typisch britisch lädt die Queen zu einem landesweiten Pudding-Wettbewerb. Bis im letzten Monat, im Februar, können leidenschaftliche Bäcker ihr ganz eigenes Rezept zu Ehren der Monarchin einreichen. Zum Krönungsbaguette, ja? Zum Krönungsbaguette von Elisabeth II wird bereits das Krönungshühnchen. Hühnchen? Ja, richtig, diesmal. Ich habe es ist schwierig für mich, dieses zu sagen, Hühnchen, Königshühnchen, kreiert. Ja, richtig? Better? Okay, im Mai wird es auf Windsor Castle eine große 90-minütige Show geben, welche die Zuschauer durch die britische Geschichte führt und bei Königin Elisabeth I anfängt. Beim Spektakel werden mehr als 500 Pferd und 1000 Darsteller dabei sein. Wow, es gibt viel zu tun um dieses Tag, oder? Ja, sehr viel. Ja, und was denkst du über diese britische Jubiläum, diese Platinum-Jubiläum für Queen Elizabeth II? Ich meine, sie hat es verdient und ja, warum nicht so viel feiern? Ja, sie hat es. Das ist ein guter Grund zu feiern. Ja, sie hat es ehrlich verdient, oder? Ja.
Und ja, aber denkst du, dass die Queen, wie sie aussieht, dass sie gesund ist für diesen großen Feiertag? Das weiß ich nicht. Also ich habe so meine Zweifel, dass die Länge von diesem ganzen Feiern, also sie hinkriegt. Also einen Tag oder so sicherlich, aber jetzt mehrere Tage hintereinander, das wird sehr anstrengend. Entschuldigung, warte. Was hast du denn gesagt, dass ja viele Tage dort kein andere, dann ist das dann zu viel für die Queen, oder? Was freust du dich denn am meisten? Was freut mich am meisten? Es freut mich, dass es ist ein sehr historischer Tag für Queen Elizabeth. Sie hat es ja auf jeden Fall verdient. Und ja, ich möchte im UK sein um dieses Tag. Das würde echt toll, wenn ich da sein könnte. Ja. Ja. Aber das geht leider nicht. Das geht nicht. Aber ich habe Fernseher. Ja. Dann kann ich das auf Fernseher gucken. Ja. Aber es freut mich für Queen Elizabeth, weil sie hat ein sehr schönes Leben gelebt und sie hat viel getan. Und ja, es ist eine sehr historische. Und hast du schon gehört, dass die Spice Girls auftreten wollen? Ehrlich, die Spice Girls auftreten wollen. Oh mein Gott, das habe ich nicht gehört. Ich denke, die Spice Girls sind die gleiche älter wie ich. Wie kann die machen? Das ist viel Arbeit in diese Älter, wenn man so alt ist. Ja, das ist gut. Magst du die Spice Girls? Ich bin nicht im richtigen Alter dafür, aber ich vergesse immer. Zumindest mehrere Songs von denen. Ja, du bist so jung. Ich habe vergessen, wie jung du bist. Seit wann redet man übers Alter? Ja, okay, das ist eine gute Idee. Ja, es freut mich für die Queen und das ist eine sehr gute Zeit und ich hoffe, dass Prinz Harry und Meghan Markle, ja, dass die kommen gut mit der Familie von Queen Elizabeth, weil das ist echt schade, dass es gibt so viel Streit zwischen der Queen und ihr Großsohn und das ist, ich denke, schwierig für Queen Elizabeth. Und sie hat schon diese sehr schlimmen Nachrichten von ihrem Sohn Prinz Andrew und das ist so schade, wenn etwas so. Das ist eine sehr großes historische, warum kann ich das nicht sagen, historischer Tag. Aber gibt es immer diesen Streit mit ihrem Großenkel, das stimmt, Großenkel, ja. Ja, wir sehen vielleicht, sie hat immer noch diese kleine Sohn von Prinz Harry, diese kleine Mädchen von Prinz Harry noch nicht gesehen. Das ist der Enkelkind von Queen Elizabeth. Das ist echt schade. Sie hat dieses kleine Kind noch nicht gesehen. Schade. Wie findest du, dass die haben dieses Enkelkind die Petname von Queen Elizabeth genannt? Wie findest du das? Sie heißt Eliabeth, der gleiche Name von Queen Elizabeths Petname. Ich frage mich, wieso sie den Namen gewählt haben. War das zu Ehren der Queen? Wurde das abgesprochen? Und ja, das ist schwierig. Also es war eigentlich von vornherein klar bei dem Namen, dass es da in der Öffentlichkeit zumindest Schwierigkeiten gibt, hätte ich gesagt. Denke ich auch. Ja, aber wir sehen, ob der Harry und Meghan kommt im Juni. Ja, wenn nicht, dann wird es dann echt schade. Ja.
Okay, so das ist alles für heute. Bis zum nächsten Mal. Bis bald. Tschüss.